Nein, das ist Baggern mit Habis. Baggern mit Habis. Also in diesem Fall Blupsen mit Habis. Wieso nicht Stopfen mit Habis? Blupsen mit Habis. Ja, das Blupsen mit Habis. Das ist nicht Stopfen mit Habis. Stopfen. Ja, aber das B im Hase. Ja, aber es ist ja nicht, du kannst ja nicht Red Bull stopfen. Ja, eben. Blupsen. Schöne Musik. Hör auf jetzt! Bitte. Adi Heiß. Grüß euch und hallo bei Blupsen mit Habis. Gell? Nice Idee, Benz. Wie bist du auf den Namen gekommen? Wie hat die erste Folge geheißen? Baggern mit Habis. Baggern mit Habis. Das ist jetzt die Fortsetzung von Baggern mit Habis, also Blupsen mit Habis. Und wir haben heute acht Energy Drinks, wovon einer Energy Drink der Original Red Bull ist und die anderen sind lauter Fuck you. Discounter. Wir haben heute insgesamt stehen Flying Power vom Hofer, der wie schon erwähnte originale Red Bull, Ochsenkracherl vom Pennymarkt, wenn ich mich nicht täusche. Ja. Dann Kong Strong. Nein, das ist noch nicht der Kong Strong. Das ist der Jeden Tag vom Unimarkt. Das ist der Kong Strong. Kong Strong. Auf den bin ich vom Penny. Penny. Ein Penny war der Ochsenkracher, Lidl war der Kong Strong. Dann haben wir den Lion, oder wie heißt der? Der ist ganz komisch. Full Size. Full Size, aber da ist ein Löwe drauf, oder? Was ist das? Ja, und der schaut einfach komplett aus wie ein Bull. Ah, den kenn ich. Der ist von der Norma. Der Norma. Ich finde aber, der schaut eher aus wie ein bayerisches Bier. Ja, voll wie so Löwenbräu, oder? Ja, genau. Ja, voll. Dann haben wir wahrscheinlich den, was ich in meinem Leben am häufigsten gesoffen hab, den Clever Energy Drink. Und den, was ich auch sehr oft getrunken hab und bei weitem weniger mag, SPC Energy Drink. Und alle natürlich mit Zucker und keiner zuckerfrei. Genau, konnte man extra Special nochmal machen für die Zuckerfreien. Heute schauen wir uns einmal die gezuckerten an. Bin gespannt, ob das so rennt wie beim ersten Mal, wo wir eigentlich den Mainstream-Geschmack ziemlich getroffen haben und wo es erstaunlich war, das war eigentlich ein Gedanke, den darf ich da noch gerne nachschießen, dass wahrscheinlich für die ganzen Discounter. Dies ist mein Leib. Dass vielleicht für die ganzen, Nehmet und esset. Für die ganzen, hey, weißt du, wie der 13. und der 14. Apostel beim, ja, der Nehmet und der Esset. Tschuschenwitz, fuck Rassisten. So. So. Lassen wir alles drin. Was auch interessant war, was ihr gesagt habt, ist, dass eigentlich der von uns schlecht bewertetste Pudding der ist, der was wahrscheinlich den meisten Umsatz hat, weil viele Leute beim Hofer einkaufen. Naja, die meisten nicht. Aber von den Discounter schon. Das kann man nicht sagen. Naja, ich glaub, Spar. Aber Top 3 ist er sicher dabei. Alter, ganz ehrlich, der Lidl war am überrennendsten von alle Geschäfte, wo ich einkaufen war. Ja, aber der hat viel weniger Filialen als der Hofer bei uns. Und Penny war auch viel eigentlich. Ja, der hat auch viel weniger Filialen. Beim Penny ist ein viel weniger. Penny war ziemlich gestopft, ja. Echt? Ja. Servus. Also ich glaub, der Hofer hat einen starken Umsatz. Und wegen Pudding. Ja, und da hat der bei uns bei weitem die schlechteste Bewertung gekriegt und der Umsatz ist sicher hoch. Checken wir's uns aus. Wir fangen wieder auf der Seite an. Benz, erstes Glasl, Kost, übliche Bewertung. Wir schreiben uns zuerst einen Kommentar auf, geben ihm Punkte, reden nach einer Runde Drinks über unsere verbale Beurteilung und am Schluss geben wir die Punkte her, zählen zusammen und schauen, welcher der schlechteste, zweitschlechteste und so weiter war. Schreibt es jetzt schon. Nein, ich hab nur das Handy gekriegt. Ach so. Können wir schon drinken, oder was? Du kannst schon drinken. Start es an. Dann nehmen wir den ersten. Acht haben wir heute. Ist schon fertig, oder willst du noch mal aufsetzen? Na, passt. Passt. Weil das riecht schon so süß. Ja, es riecht voll süß. Die ganze Luft ist einfach voller fucking Energy Sugar. Ich fühl mich schon so hyped von dem ganzen, von der Zuckerluft, wirklich. Ich krieg jetzt schon Adi Heiß einfach. Komplett durch. Einfach vom Inhalen, Alter. Das einmal ein bisschen riechen. Das ist kein Red Bull. Nein, das auf keinen Fall. Ihr wisst jetzt auch nicht, was für ein das ist. Ja, gut, ich kenn ja. Oh, boy! Das ist eins von den ganz billigen. Das ist ja heftig. Das ist überhaupt nix. Boah, der Abgang ist ja furchtbar. Ist ein 39 Cent. Boah. Kein 40er. Ich glaub auch. Hoffentlich. Voll scheiße, gell? Das ist wirklich so scheiße lädig. Boah. Deppert. What the fuck, Abgang. Ich wird immer ärger. Ja, der Seltzer. Da steckt ein Klumpen da drin. Der bleibt. Jetzt will ich selber. Ja, gute Idee, gib Alter, der bleibt wirklich. Bist deppert. Ist das noch wirklich? Nicht schlecht, ist ja Essig. Der ist ganz. Aber Essig, Acid. Essig kannst du mir auch mal geben. Acid kannst du mir auch mal geben. Was willst du haben? Essen. Was soll ich? Ja. Das ist mein Leib. Was hältst du von dem? Haben wir, glaube ich, mit unseren Reaktionen schon gesagt, ja, dass der überhaupt nichts ist. Der ist ganz komisch. Da sauf ich lieber Zuckerwasser, ganz ehrlich. Der ist wirklich. Also ich bin da irgendwo bei Blau oder Jeden Tag. Ja. Nein, den Knebel hab ich lang gesoffen, der ist nicht so ekelhaft. Ja. Ach so, den Norma meinst du? Ja. Ja, das ist auf jeden Fall nix, würde ich sagen. Nein. Nein. Der bringt's nicht. Nicht einmal SPG ist so grauslich, oder? Nein. Das stimmt, und SPG ist meiner Meinung nach schon ziemlich grauslich. Ja. Nummer 2. Ich hab eigentlich SPG immer ganz okay gefunden. Ich weiß, manche mögen den, ich find den nicht so geil. Blauen gefunden. Ja, den Heidelbeer, der war lustig. Der war okay. Ja, aber der normale war grauslich. Der normale war voll grauslich. Den hab ich eigentlich auch okay gefunden. Nein. Oh, jetzt geht weiter mit den Billigen. Bist du deppert? Das ist alles nix. Wahrscheinlich einfach gleich Red Bull, passt. Nix. Red Bull kennst du. Bist du deppert? Gleich der nächste Sorte. Das riecht wie Finzers. Ey, ich schwör, ich hab mir beim ersten Brausepulver aufgeschrieben. Oh. Wir haben einfach die Besten am Anfang erwischt. Puh. Wow. Der hat schon gutes Aroma. Eine edle Note. Herber Abgang. Ich rieche Kirschholz und Zeder. Ja, schmeckt ja circa so nur mit Zucker. Kiefer und Muskatnuss. Geh, hol's mal, ja. Spöppt, ja. Ja, wirklich. Den hat jetzt auch wahrscheinlich Vollgas. Das ist Red Bull. Ich kann das gar nicht zuordnen. Das hat gar nichts mit einem Energy Drink irgendwie nicht mehr zu tun. Vielleicht sollte man's wieder einführen. Was ist denn da los? Ja! Bist du deppert? Findest du auch, dass der nach Finzers schmeckt? Was ist denn da? Ich kann das irgendwie gar nicht zuordnen. Also ich glaub, das ist so. Ja, bist du arg? Ich glaub, das ist so ein Verschnitt, den was die ganzen 13-, 14-Jährigen zum Saufen anfangen. Aber der ist, weil das ist einfach so wie. Der ist ja voll sick. Ja, ich find, das schmeckt wie Finzers in Wasser. Kong Strong oder Ochsenkracherl, glaub ich. Ochsenkracherl ist, Ochsenkracherl ist auch. Ja, also hast du Ochsenkracherl ist, was ich nur in Erinnerung hab, gar nicht so scheiße. Nein? Ich hab das noch nie getrunken. Das hab ich früher ganz gern. Aber ist der gut oder nicht? Das ist die Frage. Kong oder? Er ist auf jeden Fall. Er ist auf jeden Fall besser wie der erste, finde ich. Ja, das schon, aber er ist gescheit affig. Affig? Ja, ja, das war halt einfach sehr unterschwellige Influencer. Der ist komisch, aber ich find ihn irgendwie auch nicht schlecht. Das ist so. Es ist was anderes. Ja, ich sag's dir so, ich hab da mehr Punkte als beim letzten Mal. Aber wie ich das erste Mal runtergetrunken hab, hat der überrascht. Der kommt ganz arg. Aber wir sollten vielleicht aufhören, dass wir so viel, nein, Reaktion zeigen. Ich glaub, wir sollten wirklich ziemlich neutral bleiben. Ja, aber der war ja, du musst eine Reaktion zeigen, wenn du das erste Mal. Ja, aber nein, verzieht die Mimik nicht, dann fällt's mir auch leichter. Wenn du das schon gemacht hast, dann scheiß ich auch schon drauf. Machen wir wieder mal serious. Jetzt geht das los, Alter. Die Lupserei. Suchen muss ich auch schon wie ein Arschloch. Du hast Zeit. Gut, dass wir jetzt einfach. Alter, ist beim zweiten so viel weitergegangen? Der ist ganz schön weit runtergegangen. Das hat dem Hans voll geschmeckt. Nein, voll geschmeckt, aber du musst einfach ein paar Mal sippen, damit du das experiencen kannst. Jetzt. Aber das Schäumen dazwischen ist echt gut. Mhm, oder schon. Wieder neutralisiert, richtig gut. Schön abgeschmeckt. Okay. Den kenn ich. Nein. Mit der Nase. Angelegt hab ich's. Ich glaub, der ist ganz schön zusammengesoffen. Schießt den Scheiß an. Nein, nicht so wie der zweite. Oder? Ich find, ähnlich wie der zweite. Was? Bissel, ja. Fuck. Schon. Überhaupt nicht. Ich find schon. Nicht, gar nicht. Das ist auf jeden Fall ein bekannter. Ich glaub, dass das einer von denen ist, die wir alle schon mal getrunken haben. Ich glaub, könnte sein, muss aber nicht sein. Ja. Ich find, er schmeckt ein bissel nach Kirschensaft fast. Bei dem Kirschen hab ich jetzt nicht geschmeckt. Also, ich glaub nicht, dass ich den so oft getrunken hab, aber ich glaub, ich hab ihn schon mal getrunken. Aber ich glaub nicht, dass der clever ist. Ist ahnbar. Find ich. Hm? Ist ahnbar. Also kann man machen. Er gönne sich. Ist jetzt nicht. Bin jetzt nicht. Du. Aufregend, oder? Wodka geht's. Wodka geht alles. Besser als der erste auf jeden Fall. Ja, das. Das war einfach wahrscheinlich wieder so ein Hofer-Scheiß. Wobei, den Hofer hab ich öfters schon getrunken. Du hast auch gesagt, du hast die Hoferbohnen schon gegessen. Du bist der Eintaucher. Alter! Next Level Straights. Ja, den Hofer-Pudding hab ich schon mal gegessen, aber mir ist aufgefallen, dass das so grausig ist. Ich glaub, ich hab den Hoferpudding nie gegessen. Das, ich hab ihn sicher auch schon mal gegessen, oder? Also ich hab immer schon so Landliebe mögen. Alles ohne Sahne. Ja, Landliebe war geil. Oder so den Milchreis von, ich weiß nicht, wie das heißt, aber der Milchreis ist auch geil. Das ist grad so. Riechen brauchst du nicht. Ich hab genug. Weil du willst heim. Brennt sich in der Nase. Was ist denn da los, Alter? Servus. Ja, ich find's lustig, dass es ergibt, die was komplett nach Servus sagen. Ja. Und rein von der Wahrscheinlichkeit her muss da schon einer dabei gewesen sein, den was wir relativ oft trinken. Weil wir haben jetzt die Hälfte gehabt. Ja, bist du deppert. Und bis jetzt hat mich noch keiner großartig umgehauen. Ich sag mal so, der ist komplett räudig. Der schmeckt mir überhaupt nicht. Der riecht nach Karotten. Riech mal. Alter. Was? Nein, das ist der falsche. Das ist der falsche. Aber der schmeckt einmal komplett falsch. Alter, der ist. Ja, der schmeckt echt falsch. Aber irgendwas ganz komisch. Ich mein, er hat einen Geschmack und deswegen hab ich ja dreimal runtergenommen. Aber hab ich jetzt von der Selmi einen komischen verzehrt, deswegen hab ich dreimal runtergezogen. Nein, aber die schmeckt ganz falsch. Der schmeckt voll falsch. Der ist, boah. Der ist ganz krankhaft. Das möchte ich jetzt einmal noch kosten, oder? Ja, das ist irgendwas. Ja, das schmeckt nach Kleber. Ja, ohne Scheiß. Ich find, das riecht wie nach Karotten. Gut, weil das schmeckt nach Kleber. Karotten riechen kann. Aber es schmeckt nach Kleber. Ja. Ich riech so frisch geschälte Karotten. Hast du schon den nächsten unterreißen, Benz? Ja. Benz hat schon fünf am Start. Also der jetzt, bis jetzt war noch nichts Großartiges dabei. Nein. Vielleicht kommen jetzt alle auf einmal. Wahrscheinlich ist jetzt einer dabei, der so, boah, wahrscheinlich kommen jetzt die letzten vier guten. Dass da auch schon wieder so ein enormer Unterschied ist. Aber da hab ich mir gedacht, dass ein größerer Unterschied ist wie bei dem Schokopudding. Ein größerer Unterschied? Ich find, die Unterschiede waren bis jetzt nicht so gering. Nein, ich hab mir im Vorhinein gedacht, bei Energy Drinks merkst du den Unterschied Vollgas. Ach so, weil's nicht so viel wie bei Pudding. Genau, ich hab mir gedacht, bei Pudding ist der Unterschied geringer. Ja. Aber dass beim Pudding halt einer dabei ist, der voll rausfällt. Eben, weil bei Energy Drinks gibt's manche, die sind voll bittersüß und manche, die schmecken irgendwie ein bissel herber oder bitterer. Boah, warte mal. Ich Pulpt gscheit, Alter. Die riecht aber auch ganz anders wie die vorige. Riecht auch ganz anders. Kann man so sagen, gell? Ihr Urteil, Sir? Da muss ich machen, ne? So, na, meistens hast du schon was gesagt. Auf jeden Fall. Der geht einmal in die Richtung, wo's hingehört. Ja. Ich wollte auch gerade sagen, es ist, ja, bis jetzt. Ich finde, er hat ein bisschen zu wenig Geschmack, aber die Säure, die Frische und die Süße, die passen. Ich weiß nicht, ob's nicht vielleicht sogar der Clever ist. Ich glaube auch, dass der Clever ist. Das hätte ich nämlich auch gesagt, ja, dass der, weil er ist noch ein wenig süß. Er ist ein wenig süß. Aber sonst ist er voll okay. Sonst ist er voll okay. Ein bisschen Geschmack mit Süße austauschen und passt perfekt. Okay, aber vielleicht, ja, weiß nicht, weil der vorige war kompletter Scheiß. Richtig, bei dem, den lassen wir, glaube ich, da nicht. Aber der schmeckt echt okay. Zu giftig. Der war okay, ja. Der ist kaufbar. Der ist auf jeden Fall habenbar. Ui. Aua. Achso. Dort in so eine Wunde eingestochen. Ui. Aua, aua. Schaut so wild aus. Kann ich viel Arbeit. Wenn's Knöchel gefetzt ist. Das heißt Schüling dran. Ja, Schüling dran. Knöchel gefetzt. Knöchel gefetzt, oder? Knöchel fetzen ist, was mit Scooter fährst und die Huur hupft da gegen ein Knöchel. Da fetzt das. Ich glaub, wir haben das wirklich so gemacht, dass wir zum Schluss die Guten haben. Mhm. Ja, da oben dran. Weil ich am Schluss geschissen hab. Der riecht ja schon wieder komplett anders. Da riechst du immer dran. Ja, nachdem, aber die drei riechen alle komplett anders. Stimmt. Boah. Man muss den dann riechen, Alter. Wow, das ist schwierig. Es ist schwierig. Na, lockt dich noch. Ja, aber so viel Kohlensäure. Ja, aber ich weiß nicht, mir tut das relativ wenig aus, wenn ich da schnell viel Kohlensäure trinke. Mir geht schon, dass mein Magen voll ist. Echt? Also wenn ich schnell ein Glasl Cola anschließ, so richtig guck, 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 dann drückt es mir auf. Jetzt riech einmal in dem. Hier drückt schon den Scheiß aus. Die riechen alle drei komplett anders. Die riechen sich ähnlich an. Ich hab den gut gefunden. Ich find auch. Ich find, der ist nämlich im Vergleich zu dem weniger süß und ein bisschen geschmacklich besser. Ich weiß nicht, ob's das Original ist, ich glaub nicht, aber ich find, er macht alles, was ein Energy Drink können soll. Nein, es ist irgendwie so. Dir hat er nicht so geschmeckt? Nein. Echt? Nicht? Aber er ist okay. Okay, also kein Vollverriss? Nein, gut, Vollverriss ist es nicht. Aber jetzt haben wir nicht dann für die Guten. Bei mir ist der ziemlich top dabei. Das ist Flying Horse oder Ochsenkracher. Ich glaub, dass Flying Horse ist. Das kommt dann nachher. Das glaub ich, ja. Oder der Clever. Wenn wir doch den Clever haben wir. Das wissen wir nicht, wir haben nur vermutet. Also der, ja. Sind wir jetzt bei der Nummer 7? Kohlensäure, Alter. Pfeift. Den ersten mitgenommen. Jetzt. Easy. Tasting. Hey, ich werd dann ohne Scheiß da irgend so ein Jazz- oder Bossa Nova Musik drüber rennen lassen für die Videos, damit es, ja, oder nein, wie ein feines Tasting klingt. Habt ihr nächste mit? Nein. Wir sippen ja die ganze Zeit, hast du jetzt einen Durst oder was? Nein, aber irgendwas anderes. Fertig? Ich will was anderes. Dieser verfickte Salmon. Ich will die fucking Salmon nicht! Das ist mir echt! Gell, voll easy. Die sind kacke! Ja, is a scheiß Dreamies. Ja, ich bin in den fucking angestandenen Drink von Bianco. Die sind einfach nur hart, die sind angestanden, die sind eigentlich. Ja, aber ich will keine harten selber. Ja, dann steh auf und hol dir einen Eistee. Ja. Ich hab nur gefragt, ob Ja, haben wir ja eh schon gesagt, nein, ist nicht da. Ja, ist da. Kommen zum Saufen viere und nehmen Sauferei mit. Ja, aber nur Energy Drink. Ja. Nicht irgendwas. Und schaut rein. Weißt du, so gustierst du. Die Nasen streicheln, oder? Ja. So. Jetzt auf jetzt. Auf, ey. Spann ein jetzt. Voll, super. Hast du angespritzt? Ah, der hat ja schon voll den Boden behotzt. Einfach Semmelbrezeln und Energy Drink am Boden. Komplett verrührt gewesen. Seid so leise da jetzt. Das war wie was Praktisches. Ja, voll geil. Alter! Ja, aber er trümpelt das Scheiß. Du einfach. Pfui! Alter! Nein, wie das ausschaut! Schau das Video! Ja, Alter! Mit Handy! Alter! Ich hab grad eine Bewertung geschrieben. Ich hab nichts mitgekriegt. Auf einmal sagt er, schaut aus wie hingeschmissen. Ja, Alter! Ja, hat wirklich ausgeschaut. Ich war grad noch voll focused auf meine Bewertung, auf den Geschmack. Das feuert schon wieder ein bisschen. Nein. Vielleicht hat der Aber den kannst du nur löffeln auch, gell? Ja, deswegen haben sie es auch nicht gekauft. Okay. Das schmeckt, finde ich, wieder ein bisschen nicht so, wie ein Energy Drink schmecken sollte. Ich weiß nicht, ob das von den ganzen Energy Drinks jetzt ist, aber das war jetzt ziemlich bitter. Ich hab den eigentlich. Ich finde, der schmeckt ein bisschen wie Medizin. Ja, so ein Medizinbeigeschmack, finde ich. Ja, aber der ist geil. Der taugt dir! Ich finde, ja, Alter, der ist geil. Der ist ahnbar, finde ich. Ich weiß nicht. Das ist geil. Kommt, das ist der SPG. Nein. Nein. Ja. Nein. Viel zu wenig süß. Ah, was, viel zu süß? Der? Mhm. Der SPG ist nicht so süß. Der war jetzt nicht so süß. Schmeckt ein bisschen eigen, aber finde ich jetzt nicht so blöd. Ich hab ihn jetzt auch nicht so schlecht gefunden, aber halt komisch irgendwie. Ja, aber gut. Aber gut. Aber gut. Wir wollen die einen Löffel, die haben. Komm. Du musst. Ja, und jetzt gönn dir. Schlürfen. Das ist der letzte Energy Drink. Schauen wir mal. Bin jetzt schon gespannt. Alter, wird angezogen. Es brennt schon wieder. Brennt, brennt. Der letzte brennt, ey. Der letzte brennt wieder. Ah, yeah. Ah, yeah. Brennen tut's nicht. Brennen tut's gut. Ich warte jetzt, wenn jetzt nicht der Geschmack kommt, den ich erwarte, dann bin ich ein bisschen perplex. Spritzt mit dem. Was, Alter? Ja, bei mir haben voll viel, voll geschissen abgeschnitten. Ja. Ich finde, die sind im Laufe besser geworden. Ja, das auf jeden Fall. Die ersten waren ziemlich geschafft. Ja, du hast den letzten noch nicht gehabt, warte mal. Nein, den letzten noch nicht gehabt. Auf jeden Fall gibt's da auch einmal ein Neutralisationschip. So, so aus gleich. Geht ja. Du musst einen Löffel auch noch. Ja. Okay. Hast du auf ein Zeiger geschickt? Ja. Kasum! Jetzt sind wir gleich wieder so weit, dass wir zur Punkte-Hochrechnung kommen. Bin echt schon gespannt diesmal drauf. Ich hab nämlich versucht, ein bisschen differenzierter diesmal zu bewerten. Ah, danke. Gib ihm dem jetzt. Du zuerst? Jawohl, Benz. Boah. So, dürfen wir da jetzt nochmal durchgehen? Ja. Ich dät sagen, wir reden über den zuerst mal. Haben wir noch nicht gemacht. Ich find den geil. Ich find den auch gut. Ich find den genauso gut wie den sechsten. Ja. Ich find den ein bisschen besser. Ich find den nicht besser. Ich find den genau gleich gut. Ich überleg noch, welcher besser ist. Aber der pfeift schon. Der pfeift, ja. Ich find, der achte und der sechste pfeifen gut. Dann gibt's ein paar, die sind interessant. Einen gibt's noch, der ist ganz okay. Und der Rest hat bei mir, ja, der 5 hat bei mir auch gut angeschnitten. 5, 6 und 10 haben gut angeschnitten. 5, 6 und 8. Ah, 5, 6 und 8. Ja, gehen wir mal, du schreibst das eh auf, oder? Oder ja. Willst du vorher noch eine hatzen? Bin ich dabei. Also, was habt's bei 1 angestimmt? Ein. Ein Punkt. Warte mal. Okay. Der 1 hat mir einfach nur noch, obwohl, den 1 hab ich gesagt, den tun wir höchstens mal nachbewerten. Aber ich glaub, den. Okay. Ja, ich bleib bei einem. Truppenhatzen, Alter, Jungs! Ich find, der hat null Geschmack. Schmeckt nach nix. Ist einfach nur süß. Ah. Ja, so hast du zuerst auch schon geredet. Bist du auch bei einer Einser dabei? Alter, auf dem Achter ist das echt übel, Alter. Ja. Alter, das ist irgendwie gar nix. Ja, also, da geben wir eh schon zu. Ich hab schon gesagt, ich hab einen Punkt gegeben. Aber ich hab ihn 4. Zwei. Ich hab ihn 4, also scheiß schlecht bewertet. Du? Ich hab 3. Sind wir insgesamt auf 6, Andi? Bei was sind wir? Beim ersten. Beim ersten. Ja, dann. Oder? 2. Aber jetzt hat's grad voll gerast und ich hab nur einen. Okay. Ja, aber ich hab grad den Vierer nochmal gehabt. Ja, der Vierer ist eh schlimmer, das stimmt. Nummer 2, was meiner Meinung nach ein bisschen nach Fitzers geschmeckt hat. Den hab ich eine 4. Dem hab ich 5 gegeben. Ich hab 6 gegeben. Ich versuch diesmal ein bisschen besser zu bewerten. Was? Eins. Eins? Ja. Wirklich? 10, 16 sind insgesamt, oder? 6, 5, 4, 1. Ja. Ich versuch ein bisschen so in Prozent zu rechnen. 40 Prozent ist grad noch genügend, also 60 Prozent ist grad noch genügend. Der dritte. 4. Ja. Bei mir 6. Nein. Was? Nee! What? Crazy, Mann. Also 4, 6. Ich hab 6. 6. Nein, der Andi hat. Ich hab 4. Ah, 4, okay, 4, 4, 8, 14, 23. Crazy Benz. Alter, hat das so geschmeckt? Ohne Scheiß. Der war einfach nur süß. Ich hab ihn ein bisschen besser gefunden wie den vorigen, aber also wie den. Der hat für mich nach Essbudget geschmeckt. So, der Vierer? Eins. Ja. Eins. Eins. Da bist du gescheit. Eindeutig der schlechteste. Alter, bin schon so gespannt, welcher das ist. Ja. Ich schätz Norma oder sowas, keine Ahnung. Ich glaub, dass das der ist, Alter. Ja, das ist eh von der Norma. Also ist das eh Norma? Ich hab da jeden Tag geschrieben. Nein, glaub ich nicht, dass das so grausig ist. Schauen wir. Fünfte? 7. 8? War 7. 7. Okay, oh. Sind wir auf 29. Das war schon mal, was bei den Puddings gewonnen hat, 29. Von dem her ist jetzt mal ein Leader da. Nummer 6. 8. Ich hab 10 gegeben. Oh! Da ist der Zehner am Start! Macht alles für mich, was ein Energy Drink machen soll. Ich hab 6. Okay, 24. Oh! 4? Wirklich? Wir haben echt unterschiedliche Energy Drink Geschmäcker. Ja, hat mir eigentlich schon zart. Ja. Der Simon, der hat immer süß zart, das weiß ich noch. Dem hab ich 7 gegeben. Ich hab 5 gegeben. 4. 8. 15, 24. Bis jetzt gibt's noch keinen Platz doppelt belegt. Das ist spannend. Und der letzte, 10. Nee. Warum bist du immer so off? Aber der hat 32 von insgesamt 40 möglichen Punkten. Das ist eindeutig der Sieger. Ich find, der und der Fünfer waren. Ja. Ah, der, ja. Der Sechser. Der Sechser, ja. Ich hab den letzten am besten gefunden. Der Sechser und der fünfte waren die besten. Bei mir war der fünfte der zweitbeste. Die sind viel besser geworden. Wir haben wirklich die besseren zum Schluss gehabt. Ja. Das heißt, wir können damit vom schlechtesten bis zum. Wir fangen mit dem vierten an, weil der hat von jedem nur einen Punkt. So, dann einmal raten. Ja. Die meisten Leute. Dass das der Norma ist. Ist ja klar, dass der Norma ist. Jeden Tag. Was sagst du? Jeden Tag. Okay, schau. Sag mal. Also das ist Ärger. Der Blaue. Das ist ein kompletter Scheiß. Ja, da hab ich jeden Tag, hab ich früher ein paar Mal gesoffen und das hätte ich sonst nie weitergemacht. Ich hab jeden Tag noch nie getrunken. Das war irgendwas. Das zweitplatzierte Produkt ist die Nummer 1. Was glaubts das? Das ist der. Wie gesagt, hab null Geschmack und so weiter. Soll ich wieder, oder? Nein, mach ich. Vielleicht ist das der jeden Tag, vielleicht, weil sie es war. Ich weiß nicht. Vielleicht ist es, ja, keine Ahnung. Aber was gibt's denn da sonst noch? Ich glaub, dass das der jeden Tag ist. Ich geh davon aus, dass Norma und Unimarkt jetzt einfach die schlechten sind. Ich glaub, dass das der Lidl ist. Der Lidl kann auch grauslich sein. Das ist aber der Kong, oder? Nein, das Kong Strong. Nein, ich glaub, der Kong hat einen eigenen Geschmack. Da waren ein paar dabei, die einen ganz eigenen Geschmack gehabt haben. Ich glaub, der Kong ist der Zweier. Ja, Zweier oder Dreier. Ja. Aber ich glaub eher der Zweier. Ich glaub auch eher der Zweier. Weil der war so, ich sag jeden Tag. Der war strong. Ja. Ich sag ja. Sagen wir auch jeden Tag. Das war die Nummer 1, gell? Schauen wir nach. Nein, es war nicht jeden Tag, es war Ochsenkracherl. Oh. Ich glaub, der hat einen eigenen Geschmack. Aber das mit dem eher dann doch bei dem so, weil das war so, was du gesagt hast, der schmeckt so nach Pizza. Ja. Als Nächstplatzierten auf dem sechsten Platz haben wir den zweiten mit insgesamt 16 von 40 Punkten, also auch eigentlich durchgefallen. Andi, dir gebührt die Ehre, die Nummer 2. Ja, keine Ahnung. Ich hab mir jeden Tag zuerst vertan. Das ist doch Kong Strong, Alter. Achso, der hat seinen eigenen Geschmack gehabt, gell? Ja, Kong Strong. Das muss der Kong sein. Es ist der Kong. Yeah! Hell yeah. Das schmeckt mein Off, ne? Fitzers. Ja, ich hab gesagt, das schmeckt gescheit affig. Schmeckt mein Off. Kong ist Lidl, gell? Ja. Dann haben wir auf dem fünften Platz den dritten oder den siebten? Die Nummer 3. Die Nummer 3, Entschuldigung. Das war das, was schmeckt nach Kirschensaft, hab ich aufgeschrieben, extrem süß. Hab ich gesagt, ja. Ja, Kirschen hat nicht geschmeckt. Bei mir eine Kirschenassoziation einfach ein Fusch. Ich schätze mal, das ist der, wie heißt der? Welcher? Der, ja, der jeden Tag. Jeden Tag, ja. Es ist entweder der jeden Tag oder der SPJ, ich weiß. Ich finde, es ist der SPJ. Ja, bei SPJ stehe ich, aber ich hätte eigentlich geglaubt, dass jeden Tag schon weg ist. Der SPJ. Ja, der war nämlich auch grausig. Wie gesagt, der ist echt. Hab ich okay gefunden, aber. Ja, drum, weil du hast ja vorher schon gesagt, du hast den SPJ eigentlich auch immer ganz okay gefunden. Wir haben alle nicht mögen. Ich hab dem auch 4 gegeben, ja. Ich hab dem 9 gegeben. Ja, ich weiß nicht. Scheinbar haben wir da einen anderen Geschmack. Ja, du hast immer, ja, stimmt, Scheiß daheim. Auf dem vierten Platz haben wir dann die Nummer 7. Ein bissel die gute Medizin, hab ich geschrieben. Auch zu weit weg vom Geschmack. Das wird jetzt jeden Tag. Das wird jetzt der jeden Tag sein. Aber ganz ehrlich, Platz 4 ist das jetzt, oder? Oder 5? Der fünfte ist das. Fünfte. Das ist zumindest schon mal im Mittelfeld. Also von dem her hat jeden Tag jetzt nicht den schlechtesten, allerschlechtesten Geschmack. Haben wir jetzt schon was gesagt? Jeden Tag. Nein. Jeden Tag ist nicht schlecht, ich hab's mir gedacht. Was ist? Einfach Red Bull. Oh, ein Scheiß. Oh mein Gott. Die gute Medizin, Alter, hab ich geschrieben. Das hat bei mir 4 Punkte. Das ist ohne Scheiß fucking Red Bull, Alter. I can't believe it. Crazy. Ich hab dem 7 gegeben, der war nicht schlecht, aber ich hab dem 5 gegeben. Ich find's sick, dass ich zwei besser bewertet hab. Und einen anderen. Ja, der ist nur auf Platz 5, das heißt, jeden Tag haben wir schon mal besser gerankt als Red Bull. Und jetzt dann eigentlich wirklich fast mit die, was ich viel gesoffen hab. Flying Power ist über, ja. Clever, dann der jeden Tag und wer ist noch über? Ja, das war's schon. Die drei. Drei haben wir noch. Ja. Achso, das war schon der Viertplatzierte? Ja. Das war der Fünftplatzierte. Wir haben acht. Wir haben acht. Das war der Fünftplatzierte. Nein, das war eben der Viertplatzierte. Weil wir haben ja von unten angefangen, da war der Viertplatzierte. Ja, gut. So, auf Platz 3, Stockerl, Bronzemedaillen, geht an die Nummer 6, ja. Die Nummer 6. Der hat mir voll taugt. Dem hab ich 10 Punkte gegeben. Ich hab da 6. Ich hab jetzt zwei Schätzen. Ich schätze, dass das der Flying Hans, hast du schon aufgemacht? Ja. Benzo? Ah ja, ich bin da. Ich schätze, dass das der Flying Horse ist. Ich glaub auch. Ich glaub auch Flying Horse. Oder Clever. Clever eben muss 8 sein. Nein, es ist der jeden Tag. Der hat mir volle 10. Ja, zweitbest. Bei mir war es gleich gut wie die Nummer 8. Die Nummer 8 hat aber gewonnen, jetzt kommen wir vorher zur Silbermedaille. Das ist die Nummer 5, wo ich geschrieben hab, gute Säure und Süße, etwas zu wenig Geschmack. Dann glaub ich, wird das der Clever sein. Oder der Flying. Ich glaub, der letzte ist der Clever. Da haben wir im Durchschnitt die besten Punkte hergegeben. Hä? Da haben wir im Durchschnitt die besten Punkte hergegeben für den Zweitplatzierten. Dann wird's der Flying Power sein. Aber der hat allen gut geschmeckt. Dann wird's der Flying Power sein, weil also, oder halt gut, aber allen mehr wie Durchschnitt. Ist das der Fünfer? Ja. Also Flying Power oder was? Wahrscheinlich. Ja. Es ist Flying Power. Ja. Das heißt, der Clever ist der Letzte. Ja. Was? Clever ist der Letzte. Clever ist der, was wir alle am besten gefunden haben im Durchschnitt, ja. Spannend. Aber hat da nicht einer wer gesagt, oder haben die alle gut gefunden? Ich hab da 5 hergegeben. Du warst nicht so begeistert von dem. Welchen? Vom Clever. Ich hab dem 10 gegeben. Und ich hab ihm Nein, aber weil der Benz eben gesagt hat, der Flying Power oder wie der heißt, da haben alle irgendwie 7 oder so hergegeben. Ja, ja. Weil alle so, ja, passt. Der war im Durchschnitt der Beste, ja. Der war eh Platz 2. Und was die anderen gibt's alle immer einen Ausreißer. Der eine hat beim Red Bull irgendwie 4 hergegeben oder so. Ja, und ich 5, einer, ich hab auch noch 5 gegeben. Ja, ja. Und das hab's auch nicht top gegeben. Ja, 7 halt. 7, ja. Aber ich find das normale Red Bull auch nicht gut. Ich trink nur die Geschmacks-Red Bull. Ich mag's eigentlich prinzipiell schon, aber scheinbar mag ich andere lieber. Ich trink gern die Nummer 6 aus, das ist nämlich für jeden Tag und den hab ich schon lange nicht mehr getrunken, der pfeift wieder. Das heißt, Red Bull war Ah ja, das ist auch gut. Der günstigste und somit auch. Was kostet denn der Dings? Der jeden Tag kostet 49. 49, der Clever auch. Ah, 49, ja. Das heißt, dann sind wir Platz 3. Um 1 Euro weniger wie Red Bull. Also der Beste vom Abend ist sozusagen der Clever, der Beste vom Preis her, was war Platz 3? War es jeden Tag, gell? Ja, jeden Tag. Der kostet 49. Ja, Clever kostet auch 49. Platz 2 war Flying Power. Der ist, ah ja, Blödsinn, ja. Der kostet nur 39 Cent. 39? Also, ja, also das ist der Winner des Geldbörsels sozusagen. Und der Clever. Aber der hat keinen irgendwie gesagt, der ist räudig. Nein, nicht drum. Oder der hat jeden Also Leute, unsere Empfehlung für den besten Energy Drink oder Verschnitt, wie man es auch nennen will, ist der Flying Power eigentlich. Ja, oder der Clever. Aber im Durchschnitt eigentlich der Flying Power. Preis-Leistung sicher der beste. Holt euch den, ist leiwand. Holt euch den, no product placement. Nein, ist nur unsere Meinung. Das ist freie Meinungsäußerung im Internet. Das war für euch. Cheers.